Und damit willkommen zurück zu GTA 5 Story Mode Und Maike muss noch zu Dave Ich weiß nicht warum da ein B steht, vielleicht ist es die Mission die so heißt Aber wir haben hier eine Menge Kohle Wir werden aber jetzt noch ein bisschen weiter reden mit unserem Lieblingsmensch Dave Lass mir die Mucki ausmachen, denn ich hab keinen Bock auf Copyright So Brudi, wo bist denn du? Du bist ganz weit oben dort Ich komme direkt Oh ihr habt ihr gerade diesen Lambo da gesehen Das war Monte mit seinem Lambo Die Karre slidet auch ein bisschen Wenn es bei mir schon schneit, ist es hier in L.A. natürlich schönes Wetter Also wenn wir dann Sommer haben, haben die wahrscheinlich schon Winter Bruder, bei denen ist einfach immer Sommer Aber immer schönes Wetter Bruder, diese Karre ist voll lahmarschig, Alter Warum hat er sich immer nicht so eine schöne Karre berührt? Vielleicht können wir ja das mal machen Einfach mal eine Karre kaufen Ich fahre einfach hier den Berg hoch Ich bin zu faul dafür Nein Da geht's nicht, der kann nicht mehr weiterfahren Warte Trick 17 Oh mein Gott, ich bin so clever Oh, ich weiß sogar, wo das ist Ja, genau hier Den Ort gibt's natürlich auch in Real Life So, und jetzt hier einen geilen Drift Ja, nice Gut Wo müssen wir hin? Müssen wir hier hoch? Ich mach einfach mal Ne, ich kann da gar nicht hoch Sorry Bro Wie komm ich denn da hoch? Also das B ist tot Alter Ich bin mein Leben Weil du es sagst, motherfucker Was? Du es sagst, Trevor Ein paar Tage vorhin Aber wir haben wirklich nicht so etwas gesprochen Aber wenn, wenn, wenn er beginnt zu fragen, warum du nicht Worms nach der Kanadischen Grenze Oh, wir haben Probleme Ja, keine Ahnung Wir sind in es Together So If Your problems Are My problems Then I guess that means that My problems Are sort of Your problems Uh uh Nope What if I lose my job? Someone comes into my office Starts reading my files They'll see the things I did I know a lot of stuff I can cop a plea Get five years But you Fuck you Fuck you You ungrateful prick We think he's being debriefed someplace So Apparently He has information which will put me and my superiors out of circulation Those agency fuckers who got the coroner's office locked down We need you to verify the body So how the hell am I gonna get in here Well You've played dead before, haven't you? Oh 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 Dieser dreckiger Ich wusste, dass der so was macht Guck mal, der hat ja schon am Anfang des Spiels hier uns abgeschossen Da wo sich sowas passiert John Doe White male Overweight In his late 40s Possible coroner Let's take a peek The fat deposits on his hips and abdomen Suggest a fondness for bleeder burgers We're probably about to find one in his gut Still in his wrapper Right next to the bottle of Scotch and pack of Redwoods See the broken capillaries Back from the dead motherfucker Come out Hands in the air Come on Might be in the other room Niemand spielt mit mir rum Jawohl Durchsuche die Leiche Äh, achso Die hier Ähm Da ist leider nichts davon Hier vielleicht Schade Jetzt ruft mich sogar der Typ an Ferdinand Karamoff It's on some big black lady Definitely not You Freeze Hands up Bruder Wie soll ich hier rauskommen Die haben alle Waffen Und ich hab Nur Fäuste Ja Junge Also erstmal Wirst du hier direkt Äh In die Mission reingebracht Also direkt reingeschmissen Boah Der jetzt auf einmal in die Knarre her Na gut Dann los geht's Okay Also der Typ hat uns Irgendwie gekibnappt Und jetzt müssen wir Hier ausbrechen Aber der Telefoniert immer noch Als wäre er unser Kumpel Vielleicht tut er nur so Aber Michael weiß das natürlich noch nicht Oh scheiße Scheiße Na komm raus Gut Oh nein Nicht so gut Ja jetzt komm Nicht aufstehen Jawollo Komm ich will hier die Schrotflinte Hab ich die? Jawoll Oh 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 Schnell hier rein Schnell runter Ich kann nicht mal kaum was machen Michael ist in 5 Schüssen wieder tot Und äh Spiel speichert nicht Ja geil Also nochmal der durch Weg hier Ihr experimentiert hier mit mir Das geht überhaupt nicht So Der ist down Und Back mit dir Aber er sieht hier mit Hemd Richtig cool aus Finde ich Ich dachte nur auf Franklin steht das Jawoll Da gab es nochmal Heilpaket Und dieser Alarm macht mich Hältst Wütend So jetzt hier nochmal die Schrotflinte Ja ich auch nicht Ich hab doch gar nichts getan Michael wenn Deine Waffe sind in einem schwarzen Müllsack Im Beweismittelraum Im obersten Stock Warum gibt der mir nochmal Hinweise Ach nee Nicht die Treppen Äh Wo sind denn die Treppen Ach da Ja ich sehs Na dann los Verpiss dich Äh Hier lang Nee doch nicht Hier in so ein Spind Ja aber der zeigt hier mir an Was muss ich denn hier machen Ja aber ich geh einfach weit Ach da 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 Ja ich sehs Jetzt hier in dem Raum Nee Jetzt kann ich hier in dem Fahrstuhl benutzen Oder Nee Ich muss die Treppe hier benutzen Hä Ist das wirklich zu blöd Ach nee Hier muss ich hoch Sorry Ich bin manchmal ein bisschen Auf den Kopf gefallen Junge Fünfmal verfehlt Geh jetzt weiter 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 Jetzt sind wir hier im L.A. Krankenhaus Oh Lad doch bitte nach Gut Der Raum ist gesichert Warte hier ist es So nimm mir den Sack Jawohl Aha Jetzt könnt ihr gar nichts mehr machen Ja geil Ich hab alle Waffen wieder Also ich hab zwar nicht so viele mit Äh mit Michael hier So aus dem Fenster springen Warte warte Du sollst sie nicht hinlegen Äh Ich hab nicht so viele Waffen mit Michael aber egal Hallo Sag mal Spring doch aus dem Fenster Hä Was ist das jetzt für ein Scheiß Wenn ich mit Anlauf Er will nicht aus dem Fenster springen Ach ich muss die Scheibe noch kaputt machen Ja manchmal bin ich echt hohl Ach Junge Was wollen die Polen jetzt noch Ich hab doch nichts gemacht Scheiße L.A.P.D. ist da Fuck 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 Dum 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 Ach scheiße Dum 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 Ach nee wir waren denn gar kein Krankenhaus Ich glaub das war ne Äh Nervenanstalt Ist ja noch schlimmer Ich muss nach Hause Scheiße Scheiße Wo war nochmal sein zu Hause Ich glaub hier den Highway hoch Da auch geil Das ist ein Heißluftballon Oh fuck Jetzt komm ich mir hier vor wie bei Daruki Kennt ihr die Serie Die spielen ja auch in L.A. Und äh Da passieren auch sehr krasse kriminelle Sachen Oh Hier keine anrempeln Sonst zeigen die mich noch an Fuck ich muss äh Links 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 Fuck rechts rechts Gut Wir sind fast da Dieser scheiß Bus Geh mal weg Ah Jawohl Wir sind gesichert Gib dich zu den Ölbohr-Türmen Wir werden wahrscheinlich gleich Franklin sagen Hört irgendjemand Scheiße gebaut mit mir Dave The hell was that? You don't have any spooks I just ran into? I'm sorry They're not nice people if that's a consolation What's going on? There's a big target out there Something in the shadows The data, algorithms are reading off the charts Whoever finds it The bureau or the agency Is gonna get a big bump in funding Like I care about your funding I'm out Dave You're not I need you to meet my boss We'll be downtown In the plaza Between the FIB And the IAA building The IAA building You fucking kidding me After the span I just had With those agency men Relax They won't be looking there They never expect an inside job Ich würde denen gar nichts mehr vertrauen Nachdem er mich gekidnappt hat Alter Dann musste ich da irgendwelche Studentenkörper da in dieser Nervenanstalt töten Die wollten an mir irgendwas Rum experimentieren Nicht dass die hier meine Leber stehlen Oder an mein Herz Äh was Neues ran bauen oder so Ich bin so ein Ich kann nicht mehr reden Äh Versuchskaninchen Das ist ja gruselig Franklin Wo bist du? Ach genau hier You remember I told you I know people Feds Who looked after me When I retired You did? Yeah I did I mean I think I did I don't know Shit Jesus Christ Franklin I got so many stories I can't even keep them straight I'm full of shit Yeah but your full of shit Got me a lot of paper One score with you I made more money Than I ever did hustling Oh yeah I mean I'm a great thief But you know It's the other shit That I ain't got figured out So what's the deal man What's the deal with the bureau man? This clown I mean he's an okay guy Fucking cocksucker We did a deal A long time ago Didn't go quite the way It was supposed to go Wrong guy got killed So I had to go into kind of a An informal witness protection program He helped me I didn't reveal secrets of his And everything was cool Problems started When recently I became unretired I mean he shows up Starts calling in favors Telling me to do shit I mean look Franklin I'm working for the fucking Feds Oh fuck man Oh fuck man Yeah and that ain't even the worst part Did I ever tell you about Trevor? Hmm? Man I think so Shit Well if you only think so Then I wasn't being completely honest He's I don't Hell walking on earth That's what he is Well let's bury this motherfucker Oh yeah good luck with that Shit I mean Trevor and I got history Complicated Fucking history Look I've done a lot of things That I ain't proud of Okay I never claimed to be an angel But you meet Trevor Franklin You'll swear I am an angel So what's the mood then man? I don't know Fuck Fuck I'm just gonna You know Try to play both sides You know until I can find a way out of this shit Alright man look man You help me The way I see it man The least I can do is help you It's a death sentence Franklin Man I ain't trying to hear all that shit man If the bureau ain't gonna take you to court Them motherfuckers just hustlers anyway And I ain't finna let no motherfucking cat Think he's so motherfucking crazy Run me up a tree Fuck that Hey You're a good kid Franklin This means a lot to me Like I told you I'm a terrific thief I'll find something for you Big Come on You better take off Alright man I'm with you I'm with you Good Für Franklin natürlich ein Schock Also das was der jetzt hier mitbekommen hat Ähm Für Maike Ja Natürlich auch noch ein bisschen problematisch Wenn der muss jetzt mit so vielen Problemen klarkommen Ich würde jetzt nicht erstmal zu Ähm Virtual Investigation Provo gehen Denn der Typ Wie gesagt der ist ein kleiner Verräter Ich hab keinen Bock wieder Geknabt zu werden Deswegen fahr mal nach Hause So ein Hemd What is wrong with you smoking in my house You know ever since that psychotic pal of yours turned up You've turned into an even bigger asshole Thank you Your support in my difficult times means the world to me I've supported you I left everything to come here with you And still that crazy bastard turns up I'll handle it How? I don't know Oh, you know what? Just keep him away from me and the children You lowlife whoremongering asswipe Did someone say yoga? No, I think she said whoremongering asswipe Hello, Fabian, darling Namaste, Amanda Are we ready to practice? Yes Oh, yes, she's very centered A regular oasis of peace and tranquility this one A girl with anger issues and worse friends No wonder I'm so upset You two, please You two, please Namaste We practice Miguel, join us, please No, please, no No, please No The yoga is for sharing Come, come, Miguel, come Awesome So, Fab If you can make me as happy and mellow as my wife It'll be a job well fucking done We are all on our own journeys, Miguel Yeah, no doubts Why is she driving a tank on hers? Perhaps to deal with your hostility, Michael Now here is good We have the sun And the moribunda The assol Now we begin to put the assol To the earth Yes We begin each sequence Katasana Yes Or Mountain pose Alright Un Deux Trois Mouth And Enos Are perfectly in line Show him, Amanda Un Deux Trois It is perfect Now Miguel I don't know about this What the fuck? Okay, jetzt soll ich hier auch so eine Anos Anos-Pose hier machen Bewege WSD und An die Angezeigte Position Und halte sie Dort Dort Für einen Links Ja, okay, warte mal Äh, was? Nach unten Und dann Ah, okay Oh, achso Warte, okay, sorry Ja, ja, ganz ruhig Sie ist ganz ruhig Miquel Yoga Sie ist schön Sie haben die Basics Du musst sie mastern Du musst sie mastern Ja Ja Was ist das bitte alles hier? Junge, wie soll ich mir das alles merken? Okay, ich glaube mit Kontrolle Das kommt doch besser Also runter Was soll ich denn das jetzt hier bitte? Ah, durchatmen Wieder einatmen Was? Keine Erleuchtung erlangt Weil was? Äh Ach, ich muss so bleiben Und dann die Durchatmung Ja, ja, Fabian kann mir mal Am Arsch lecken Das ist alles hier Bullshit Ach, ich muss gar nicht hier drückt halten Wie falsch das klingt Den Anus breit strecken Äh, jetzt hoch Und seitlich Hä? Ach nee, ich muss beide hier Und dann So, okay Jetzt wieder Michael Jetzt chill mal Amanda Guck mal, wir haben doch Zeit Ich muss das alles normal machen? Ziemlich verarschen Wow, Michael I never thought I'd see the day In the nose Out the mouth Okay, doch Let it out, baby What if thought it possible? Meine Hand fällt ab In and out With the breath, Michael Strength, Michael This is gonna have to do Now we will do something more complicated Sometimes When I do this pose I weep uncontrollably For hours Oh wow You feel that The emotion inside Let it go Michael, join us I feel like I'm channeling bullshit right now Verdammt nochmal Was ist das denn für eine Pose? Okay Jetzt wieder jetzt mit Tief durchatmen Out Through those wrinkled lips You feel that? So You can breathe Can't you? There Let it go Let it go Let it go Ja Die Streckpose Was labert der da eigentlich? Jawohl, Michael The silly man forgets to breathe Keep this up And we might actually have a shared interest I'm about to feel some emotions, alright Remember, children Do not fear the unknown We are the unknown Show us, Amanda I don't think Michael's up to this He may surprise you Plank Plank Chaturanga Chatur Ja Beautiful Everything is flowing in me Mike Would you? Oh Gott Nicht Blanks, Alter In der Schule hab ich das immer gehasst Ja, das wissen wir diesmal Out through the mouth Good Ich weiß nicht, wie scheiße das schwer ist Take in the air and release it For a meat eater is okay Your lungs, they work, yes? Out with the breath Okay Jetzt hoch Hoch den Rücken Almost the most important thing, no? Halt mal die Klappe Ich sterbe gleich Ich will den nicht nochmal tief einatmen Bruder Was ist denn das? Jetzt rechts aber auch Endlich Ha You have come a long way today, Mikel Yes, later you will cry like a baby Yeah, right His chakras are completely blocked Don't worry about him Show me the downward dog I'm glad we have helped with your impotence, Mikel What'd you say? Your sexual energies have been blocked for too long Back into my pelvis Back Back, back Yes, there you go Oh, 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 oh What? Enough of that Yoga is the answer, Mikel But what is the question? Uh, why am I such a moron? We are leaving and we are never coming back Good You are alone, you pathetic psychopath Fuck you And that Spony French Fucking Yogi Shit Och man, Michael Aber okay Der hat die wieder gefügelt Warum fügeln die immer alle? Scheiße, sie ist komplett weg Oder? Fuck Oh yeah Fuck You You know what? If there was a rape button, I'd be using it right now Unless You're a faggot and you like that sort of shit Hey, die Klappe Sonst mach ich wieder den Fernseher kaputt Did I pay for that? Yeah, you smashed the other one, didn't you? Alright, come on I want to go for a ride I gotta meet a friend Alright, so I'll go meet him with you Come on I want to get out of the house I'm not going alone Come on This is fucking bullshit Bullshit? Threatening to molest your online buddies is bullshit They're not my buddies They're the only people you speak to They're the only people you speak to He's a peacemaker Michael is a heartbreaker Trevor is a lifetaker Ellis is a game shaker F.I.B. can't go away Weston's got some debts to pay Mr. Chang, I feel betrayed Please stress the status thing